Piebige bebito. Ich plärr dauernd. Der wird einfach Sünder. Da macht er zu. Scheiße. Da liegt das Licht wieder rum. Komm, raus, du. Ja, man müsste irgendwo deaktivieren. Hätt ich gesagt. Ja, das ist grad die Frage, wie ich das mach. Da irgendwelche Schalter? Aa net, oder? Ich glaub, da muss ich ein bissel rumprobieren. Ich mein, da geht da nix. Was ist denn da unten? Eine Granate? So, komm schon. Also kapiert hab ich's noch net. Doch, du hast sie, gell? Wo spricht der da aa nix, oder? Sagt aa net mehr. Da drunter? Wart einmal. Bumm, das ist der Plan. Wir müssen da oben, oder? Hab ich gespeichert gehabt schon, oder? Hätt ich gemeint. Man müsste. Wie war das? Da unten rein, oder wie? Ich glaub, da oben. Geht das? Geht schon. Also da drin sagt er, da drunten befindet sich ein Tor. Und wahrscheinlich muss ich da rein. Mir stellt sich grad die Frage, wie ich da reinkomm. Nach drunten war der Plan. Grad die Frage, wie kommt da oben? er genau dort drunden, schü. Geht das überhaupt? Geht nicht, schü. Hot mir uff die Schnauze ghaut. Gibt's eine Plattform oder so, damit ich umspringen kann? Irgendwie Aufzüge gibt's ja nicht, oder? Pfeift schon wieder. Aha. Guck, das ist der Plan. Oida. War gar nicht so leicht zu finden, gell? Dort bin ich. Wo denn der Apparat? Wird deaktiviert. Los damit. Is er hier? Na gut, easy. Und damit kommen wir nicht noch drum, oder? Hätt ich gesagt. Ja und? Und er erhob sich wie der Phönix aus der Asche. Also, warten konnte ich nicht. Na gut, wir warten auf den nächsten. Kommt ja noch einer, oder? So, das ist mein Taxi. Weiter geht's. Komm schon, raus, gib Gas. Eine wilde Gondelfahrt. Und wo möcht er jetzt hin? Ich steig mit ab. Ich habe da ein ganz schlechtes Gefühl. Schlechtes Gefühl? Warum? Was ist denn so? Also Ratzen sind's keine. Energy. Da liegt der rum, der Cowboy. Hier ist Ungeziefer da drin. Der Sommerkeil, schwimmt der weg? Ich vermute mal, das war's mit dem Saft, oder? Keine Batterie mehr. Und jetzt bin ich im Kreislauf. Praktisch. Hat sich gelohnt. Lädt das auf, Nicke? Egal. Dreckskäfer. Ja, bin ich bleed, oder was? Alter, wie hab ich meinen Schockstab? Geht doch. Was is er? Die muss net gut sein. So, Munition hängt im Keller, gell? Verbesserungswürdig. Do is ja eine Batterie. Was eine Großzügigkeit. So, ich bin jetzt höchstwahrscheinlich im Kreislauf, oder? Wie ich mich kenn. Was ist denn das? Was sieht aus, als würden die Hinterbliebenen Sklavenarbeit einsetzen. Sklaven? Was sind do? Bohrer, jawohl. Do warst du doch. Ist da jemand? Ja, ist da jemand? Also, sonst springen wir nicht, jawohl. Wer da? Was geht hier vor? Weisen Sie sich aus! Wer da? Einer da. Ist da jemand? Alter, do drauf. Ist da jemand? Oh, die Herrschaften unten, die schießen schon uff. So, gibt's die Wickert. Ins Schwein. Ins Bein. Du, das is ein Schleicher. Und so. Do sin mer Gondel. Die Gondel mit. Ja, scheiße. Der Ritt war wild. Ja, besser, do krieg ich mehr Munition. Hier mit selber. Schalter oder Hebel? Vorne. Ja, Mann, will schon wieder. So, haben wir gespeichert. Und hinab. Oder seine Ostereier, die ich gar nicht brauch. Mehr Ammo. Und do is e Tür. Halt, oder ich schieße! Oh. Hat man hingehaut. Du, geh du schon drin rum. Das Gitter ballert ja nicht, oder? Jawohl. Eine Knarre wirft er gleich freiwillig runter. Und der is aa fort. Und der möcht jetzt. Doch dumm, oder? Wohl oder übel? Hey, Energy, her damit. Jawohl, Full House. Noch e bissje Munition, gell? Halt, oder ich schieße! Wer schießt doch? Wir werden angegriffen! Ich weiß, dass da jemand. Ja, schau mal. Awwer bleib mi do. Tut mir leid. Das ist meine Taktik. So, wie ein Auto unten. Witzig, oder? Durch die ganzen Toten. Was ist das für ein Höllenapparat? Lord Ottmar hatte recht, Jin. Es wimmelt hier von Hinterbliebenen. Sie haben Gefangene genommen. Tja, das wird die Republik wohl in Bewegung setzen. Ich alarmiere die Flotte und hol dich. Ruf du ruhig Verstärkung, aber ich habe hier eine Mine zu sprengen und Gefangene zu befreien. Versuchst du, das Honorar zu rechtfertigen? Bereite dich vor, mich abzuholen. Ich habe das Gefühl, dass es unangenehm werden könnte. Wer braucht denn noch das Tal der Jedi, wenn du bereits mit solch erstaunlich intuitiven Kräften begabt bist? Bereite dich nur darauf vor, mich abzuholen. Wie ihr befehlt, o Jedi-Meister. Der Jedi-Meister seine Pläne. Oh Gott. Gott weiß nichts gehört, wenn du sie treibst. Jin, dieser Ort stürzt gleich ein. Wenn ich keinen Weg hier rausfinde, musst du Hilfe holen. Na toll, ja, mit dem Plan. Mach, dass du da rauskommst, Kyle. Hinaus. Keine Bewegung. Alles gut, bitte, bitte, Leitung. Die Bude bricht ein. Come on, good boy. Aufzug, nach Trum. Sie sind umzingelt. Waffen runter. Wie ist hier rausgekommen? Wer ist da? Die Kakerlaken sind ruhig. Käferproblem. Ja, mit außi. Wo außi? Da, wo ich reingekommen bin? Aber da ist zu. Das hat ein anderer Plan. Du, wart mal, die Gondel. Wo war denn das? Da war das. Pfui, aus. Blitzerkäfer. Das ist gut.